Jahre ist es her, kaum dass ich mich im Detail erinnere. Dennoch sind die Gedanken als Fragment groß. Augenblicke voller Energie und Power, wie die Helden meiner kindlichen Zeit. Einer vergangenen Zeit, die bis in das Heute reicht. Die Helden kamen und siegten. Alle waren sie zur rechten Zeit am rechten Ort, zeigten sich in meiner Schwäche und Verletzlichkeit. Etwas, das mir durch eigene Lebensumstände vertraut war. Einer versteckten Verletzlichkeit, die in der Stille zu Hause war und einen Schatten als Freiheit verstand. Jeder liebt seine Eltern, ich vor allem die Mutter. Wir gingen oft umher und gemeinsam erlebten wir den Ursprung in den Dingen. Jeder Anfang wurde von ihr zelebriert. Im Garten zeigte sie mir oft Blumen und wir redeten an ihren Farben entlang. Vormittags folgten wir dem Sonnenlicht und wir wussten genau, wo sich ein Schatten zeigte. Nachmittags war es meist sommerstill bis zum Abend hin. Abendrot auf der Terrasse mit der ganzen Familie. Hier begann das Träumen und endete erst in den Morgenstunden. Über die Größe einer Liebe stolperte zu dieser frühen Zeit kein Gedanke einer Erwartung. Alles war klare Selbstverständlichkeit, unser gemeinsames Geschenk des Augenblickes. Als Kind gibt es keine Vergangenheit und wenig Zukunft. Alles scheint im Jetzt zu liegen. Die Tage sind voller ewiger Stunden und die Wochen unvorstellbar gedehnt. Es gibt Momente im kindlichen Sein, da blitzt die Zukunft im menschlichen Makel auf und das Kind wehrt sich mit Tränen. Du musst in den Kindergarten oder in die Schule. Dann wirst du einen Beruf erwählen oder studieren. Alles für die Zukunft, ohne zu wissen, was Zukunft bedeutet. Die Entscheidung fällen andere. Und ob du damit dem Glück folgst, hängt von deiner Gabe ab, die dich prägt. Erkennen deine Eltern diese Gaben, wirst du frei sein. Erkennen sie deine Gaben nicht, wird irgendwann das Leben diese Gaben als Geschenk befreien. Vor der Befreiung liegt tief und hässlich ein Abgrund, die gefährliche Seite unseres Lebens. Doch die Liebe ist eine große Macht voller Rettung. Alles eine Frage der Geduld. Pale face, trapped in a dark haze. Black holes surround my soul. Surf on event horizons. Escape the madness. If music flows, starlight in my veins will take me higher to write the sky. Something changed inside. The clouds get brighter and passing by. Sunshine flows through the green, green woods. Music make me feel so fragt sich, was hinter diesem Schweigen verborgen liegt. Sie spricht diese Schönheit oft ohne Wörter laut aus. Und ich lese ihre Lippen. Die Stille war ihr Revier,
und ihre Krankheit mein erster Verlust. Dort war sie zu Hause und ich immer in ihrer Nähe. Wir kannten uns und redeten über der Gefühlsebene miteinander. Dem Verstehen gaben wir einen Raum. Ein Jahr verging für mich wie die Unendlichkeit. Jeder Tag war jung und ohne Verpflichtung der Erwachsenen. Ich durfte Kind sein, ohne einer Erwartung im Moment gerecht werden zu müssen. Die Strenge des Vaters ergab sich aus seiner Vergangenheit und wurde von meiner Mutter durch schöne Dinge abgemildert. Meine Mutter pflückte Margeriten im Garten und stellte sie feierlich im Haus auf jeden Tisch. Es sind diese Momente, an denen sie ihr schönstes Flüstern in mein Ohr legte, um mir Glück zu wünschen. Geburtstagswünsche und Sonnenschein. Geschenke ins schönste Papier gelegt und mit einem bunten Band zugeschnürt. Kuchen als Ideen gebacken. Ich mochte meine Geburtstage und die Tatsache, dass ich an diesem Tag im Mittelpunkt stand und wie die große Natur leuchten durfte. Mutter warf ihre Münze und erzählte aus ihrer Erinnerung. Entspannt saß sie in ihrem Liegestuhl auf der Terrasse und erinnerte sich an die Details meiner bevorstehenden Geburt. Die Fahrt ins Hospital schmückte Mutter in ihren Erzählungen immer in den Farben der Mohnblumen aus. Und an das Weiß der Margariten hängte sie gelassen eine Freiheit. Diese kostbare Freiheit sollte uns immer ein Genuss sein. Mutter und ihre besondere Stille. Ein Klopfzeichen, das mit einem Jetzt übersetzt werden konnte, rückte mein Geschenk näher und ich packte es aus mit einem glücklichen, breiten Lächeln. Aus der farbigen Geschenkschnur formte meine Mutter ein Herz, das dem Geburtstagstisch ein Zentrum gab. Die Katze saß in der Wiese und schnurrte leise.